Mit einer Do-27 sind wir in Koblenz-Bingen gestartet. Fluggeschwindigkeit ca. 170 Stundenkilometer. Im Flug über Luxemburg, Reims, Paris erreichen wir die französische Westküste. Der Mont Saint-Michel, eine kleine Felsinsel im Meer, gekrönt von einer ehemaligen Benediktinerabtei. Heute ist sie eine vielbesuchte Wallfahrtsstätte. Nach 5 Stunden Flugzeit, Landung auf dem Verkehrsflughafen Dinard. Reger Schiff- und Fährverkehr. Nach 2-tägigem Aufenthalt geht es weiter kurzflügig. Wir erreichen La Rochelle, Hafenstadt, Fischereihafen und ehemaliger U-Boot-Hafen. Tagen fliegen wir weiter, entlang an den einsamen Stränden der Atlantikküste. Alte Bunker als beständige Zeugen der Vergangenheit. Die Bucht von Frankreich. Landausflug zur 117 Meter hohen Landhöhe, der größten Europas. Wir verlassen Arcachon, ein blühender Hafen für Austernzucht. Die Mittelmeerküste. Unter uns Kap Dax. Mit seinen vorgelagerten Felsinseln und den Château d'If. Handlungsort des Romans Der Graf von Monte Cristo.
Notre-Dame de la Garenne sind Wahrzeichen dieser Stadt. Landung in Grenoble-Saint-Ouen. In der Ferne der Mont Blanc. Wir steigen allmählich bis auf 4500 Meter. Naja, die hätte es auch gemacht. Auf dem Zivil- und Militärflugplatz Sion in der Schweiz.